Und wer welchen Lärm macht, gell, Ueli? Das immer! Hab ich schon vorgestellt. Jetzt kommen wir zu den Sips. Es sind zwei junge Geschwister. Ja, Die sieht man hier im Fernsehen. Wie heisst die Uhrensendung? Joyce. Joyce. Ja, Joyce TV. Schnell Joyce. Ist gut. Und die zwei, die haben eine eigene Fernsehsendung bekommen. Nein, Die das sind die. können nur allein rumhängen die ganze Zeit. Während dem ich muss weg hier, bevor ich Und die zwei sind zwei, oder? Du bist ja zuerst bei uns gewesen. Und nachher hast du mal den Bruder mitgenommen, das ist wie lange her? 4, 5 Jahre oder so. Und dann macht er plötzlich Geräusche mit seinem Gurgel da, und ich vernommen, das sind die, was ist das? Beatboxen. Ich habe es mal probiert, geht nicht. Höchstens eine kurze Hose. Und er hat nicht gezählt. Gebt ihnen eine Chance, das ist der einzige englische Song hinten, aber die zwei machen wirklich verdammt Spass, die können ja etwas. Das ist aber der einzige englische Song, ne? Komm, Junge. Okay, wir machen für euch noch so für uns. Und das ist, der kommt jetzt dann raus. Übrigens, ab heute Abend könnt ihr den gratis downloaden. Der heißt One Shot. Hey, hey. Ready on the line. I'm feeling funny, looking fly. So let me change my mark and change it up because I want it. Looking around me, all I see, oh, are people following a team. Oh, ain't say please, I'ma do my thing 'cause I want it. Give me one shot, give me a hot shot, just give me one shot to get it right. Oh, one shot, give me a hot shot. All you got is what I want. They say you lose if you don't win. People with dolly dollars will. Some people think they're only beautiful if they wear a crown.